Mit Dachsen verziert. Was is denn des? Ja, ja, des is mei Adventsschwanz. Mei, also du. So. So muss des ausschauen. Sag einmal, spinnst du? Warum? Des weißt doch. Advent, Advent, ein Lichtlein brennt. Erst eins, dann zwei, dann drei, dann vier. Verstehst du? Vier! Des heißt vier. Vier? Bist du da sicher? Ja, aber sowas von. Wie du meinst. Sag einmal, kann des sei, dass du mich absichtlich falsch verstehst? Nein, ich weiß jetzt gar nicht, was du meinst. Wart einmal. Du, der erste Advent war schon, oder? Müssen wir gleich zünden. Es is schon der zweite. Der zweite? Ah ja, dann. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.